Die bestätigte Absicherung und vollständige Absicherung. Wie viel Stück? 144 Teile, 157 Kilo. Gut, dann tun wir doch. Wenn ihr gleich eure Angel auslegen wollt, werde ich die rote Box in die Luft steigen lassen. Dann ein bisschen näher herantreten, auf mein Signal hin. Schließt die Box jetzt wieder und dann habt ihr nur noch 30 Sekunden Zeit. Allerdings gibt es 2 goldene Regeln. Nicht über die gelbe Markierung treten